durfte bis zum Jahre 2003 in einem geistigen Zentrum mit einer Gruppe Meditationen in einer 4 Meter hohen Holzpyramide durchführen. Diese Energie möchte ich jetzt, fast 20 Jahre später, möglichst auch bei mir zu Hause haben. Große Holzpyramiden schließe ich für mich aus. Sie sind mir zu teuer und zu aufwendig in der Fertigung samt solidem Fundament, Isolierung und Baubewilligung. Kupferrohrpyramiden sind da viel preisgünstiger, einfacher und flexibler. Und ich brauche niemand um Erlaubnis fragen. Es gibt sie mit 4 schrägen Rohren nach oben und flexiblem Kupferdraht am Boden, aufstellfertig, oder mit insgesamt 8 Kupferrohren, von denen die Hälfte das Quadrat am Boden bilden. Die Rohre kann man sich auch vom Wasserleitungsinstallateur zuschneiden lassen und braucht dann nur mehr 4 Kupfer-Eckverbinder für den Boden und einen für die 4 Rohre nach oben. Im Internet habe ich einige Hersteller von kompletten Kupferrohrpyramiden und auch nur von Eckverbindern gefunden. Letztere gibt es in vielen Durchmessern, von einem halben Zoll über zum Beispiel 15 mm bis etwas mehr als einem Zoll Dicke. Zu beachten ist, dass es nicht in allen Ländern die gleichen üblichen Maße gibt. Im deutschsprachigen Raum etwa gibt es beim Installateur keine Halbzollrohre, stattdessen nur zum Beispiel 15, 18 oder 22 mm. Verbinder aus Plastik oder Aluminium verwende ich nicht. Optimal ist es, wenn der Spitzenverbinder von einem kleinen Kupferdach gekrönt wird. Das wird oft schon in Kombination angeboten. Es gibt gerade Kupferrohre mit einer Länge von bis zu 5 Metern. Das sollte für kleinere Pyramiden reichen. Umso höher Kupferrohrpyramiden sind, umso schwieriger sind sie zu stabilisieren. Das sollte man berücksichtigen. Bei 2,4 Metern Höhe brauchen viele Menschen schon eine Leiter, um die Spitze halten zu können. Alleine aufstellen geht nicht. Mindestens 2 Personen sollten schon am Werk sein. Ab ca. 1,5 Metern Höhe kann man sich unter der Pyramide auf einen Sessel setzen, ab ca. 2 Metern darunter stehen. Am 1. Juni 2022 hat das Medium Gerold Voss von www.kristallfamilie.de eine Durchsage des aufgestiegenen Meisters Saint-Germain gechannelt. Ich darf sie mit Erlaubnis des Urhebers hier abspielen. Ich bin Saint-Germain und ich grüße dich auf das Allerherzlichste. Diese Fragen, die du hier stellst, sind Fragen, die sich viele Forscher, die tiefer gehen und die in die Geheimnisse der Vergangenheit eintauchen wollen, um für die Zukunft Schlüsse zu ziehen, eine wichtige Voraussetzung. Es ist gut, dass hier nicht nur geforscht wird in der Richtung, die eben die Altertumsforscher bisher immer gemacht haben, sondern das ist gut, immer tiefer zu schauen und zu sehen, wo sind die Ursprünge. Wo sind die Ursprünge dessen, was hier als Zeichen auf der Erde noch besteht. Und eine Sache vorweg schon einmal, es ist richtig, dass zum Zeit des Untergangs von Atlantis Menschen aus dieser Region, gerade auch Menschen, die mit hohem technischen und spirituellem Wissen ausgestattet waren, sich frühzeitig abgesetzt haben, um in Gegenden der Welt zu gehen, in denen eben ein sicheres Überleben möglich ist. Und die Spuren dieser Wesen, die aus Atlantis gekommen sind, haben sich über die gesamte Welt verteilt. Und ihr seht heute in vielen, vielen Hochkulturen und auch in Kulturen, die untergegangen sind, Pyramiden, die entweder noch sehr gut erhalten sind oder auch welche, die nicht so gut erhalten sind. Und je nachdem, wie stark das Wissen und die Möglichkeiten war, das die Menschen mitgebracht haben aus Atlantis, wurden die Pyramiden auch entsprechend in ihrer Form besser oder schlechter dargestellt und in ihrer Funktion auch umgesetzt. Und in den großen Pyramiden der
ägyptischen Ebene werdet ihr immer wieder erleben, dass sie dafür da waren, dass Menschen hier eine tiefere Erfahrung machen konnten, eine tiefere Erfahrung, Einweihungserfahrung in das göttliche Wesen, das sie selbst sind, um hieraus Schlüsse zu ziehen und eine Erweiterung ihres Bewusstseins zu erleben. Das ist im Grunde genommen eine der wichtigsten Dinge gewesen, weshalb diese Pyramiden gebaut wurden, um die göttliche Energie, die überall ist, auf die Menschen so zu übertragen, dass dadurch eine Bewusstseinserweiterung stattfindet und eine Einweihung sozusagen im Menschen möglich wird. Diese technische Ebene, die hier ist eine Ebene, die ganz stark auch mit den spirituellen Kräften verbunden ist, die mit dem Gravitationsfeld der Erde zu tun haben und die aber auch mit den kosmischen Einflüssen zu tun haben, die auf diese Pyramide wirken, und die Einflüsse der kosmischen Strahlung und der Erdresonanz spielen hier im Zentrum der Pyramide, dort wo die Kammern der Einweihung waren, eine wesentliche Rolle. Das Wissen darüber ist inzwischen verschollen, und es ist so, dass hier das tiefste Wissen dessen, dass man es auch wieder umsetzen kann, im Moment auf der Erde nicht verfügbar ist. Aber es war zur damaligen Zeit verfügbar, und es wurden aus diesem Grund immer wieder Menschen auch dort in die Einweihung gebracht, um eine Fortsetzung der großen Fähigkeiten, die von Atlantis gerettet wurden, noch eine Zeit lang zu erhalten. Die Geschichte zeigt aber, dass das, was erhalten werden konnte, immer mehr verwässert wurde, und die Verwässerung der Wahrheiten und der spirituellen Ebenen, die hier eine Rolle gespielt haben, führte dann dazu, dass selbst Hochkulturen wie Ägypten, die sozusagen ihren Ursprung auch in der Vergangenheit von Atlantis hatten, dass sie mehr und mehr vergangen sind und dann keine Rolle mehr spielten in einer späteren Zukunft. Das Erbe von Atlantis ist sozusagen überall auf der Erde verteilt, aber es hat auch, je nachdem welche Baumeister aus Atlantis wo gelandet sind, einen unterschiedlichen Aspekt in dem Wissen um die kosmischen und irdischen Zusammenhänge und auch um die spirituellen Zusammenhänge, die eine Rolle spielen, sodass hier nicht alle Bauwerke die gleiche Funktion hatten, sondern viele, viele Unterschiede da sind. Die Winkelfunktionen und auch die Berechnungen der verschiedenen Pyramidenformen hatten zu jeder einzelnen Pyramide ihre besondere Ausrichtung und auch ihren Zweck, der sich aus den spirituellen Ebenen ergeben hat und auch aus höchsten wissenschaftlichen mathematischen Berechnungen. Somit kann ich dir sagen, der Bereich ist tatsächlich so, dass Atlantis hier seine Spuren hinterlassen hat in der Welt und viele Dinge auch noch später erforscht werden, auch das, was gerade den spirituellen Aspekt des Ganzen betrifft. Ich bin Saint-Germain. Es gibt unter anderem Steinpyramiden, Kupferdachpyramiden, Kupferdraht- oder Kupferrohrpyramiden und Holzpyramiden, eventuell in Kombination mit Kupferteilen. Auch Vergoldungen von Metallen und anderen Werkstoffen sind möglich, aber teuer. Sogenannte Orgon- oder Orgonit-Pyramiden sind oft mit Quarzkristallsplittern gegossen und haben einen geringeren Wirkungsgrad als Pyramiden aus einem einzigen Werkstoff. Es gibt vor allem quadratische und sechseckige Pyramiden. Viereckige soll man nach Norden ausrichten, bei sechseckigen ist das egal.
Beide Formen sind ähnlich wirksam, sechseckige aber schwieriger zu fertigen. Pyramiden sollen allgemein waagrecht stehen, viereckige zusätzlich eingenordet, wobei man den Norden wie folgt feststellen kann. Mit einem Kompass und eventuell einem Pendel zur Überprüfung. Die Kompassnadel kann durch Eisenteile abgelenkt werden. Durch einen Bauplan mit eingezeichneten Norden oder ganz exakt mit der Sonne im Süden. Dabei soll man einen Stab senkrecht einschlagen und zur auf die Minute genauen Süden-Uhrzeit für die lokalen Koordinaten den Schatten ablesen. Pyramiden sollen nicht auf Leylines stehen. Außerdem schwächen intensive elektromagnetische Felder ihr Energiefeld. Kleinere Pyramiden innerhalb von größeren mit anderem Stellwinkel reduzieren die Gesamtenergie der Pyramide. Das sollte man vermeiden, keine Gegenpyramiden. Laut Saint-Germain liegt der optimale Wirkungsgrad von 4- oder 6-eckigen Pyramiden im deutschsprachigen Raum bei der Neigung der einzelnen Dreiecksflächen vom Boden nach oben um ca. 50 Grad im Süden, zum Beispiel in Wien, bis ca. 49,7 Grad im Norden, zum Beispiel in Hamburg. Das ist viel exakter als die üblichen 51,8 Grad, wie sie bei maßstabsgetreuen Gizeh-Pyramiden normalerweise am derzeitigen Markt angeboten werden. Der Winkel ist abhängig vom Breitengrad und nicht für alle Orte auf der Welt gleich. Ganz genau laut Saint-Germain: die Neigung mitberechnen, die die Sonne hat. Die Sonne hat im Süden einen steileren Strahlungswinkel als im Norden. Diese Abweichung kann man auf die Pyramide übertragen. Ich habe ca. 10 Bücher über Pyramiden gelesen. Die exakte Info zu den Winkeln in Abhängigkeit vom Breitengrad habe ich sonst nirgendwo wahrgenommen. Überall wurde die Cheops-Pyramide als Maß aller Dinge dargestellt, und zwar für jeden Ort auf der Welt. Exakte Maße von Gizeh-Kupferrohrpyramiden. Um eine 2,4 Meter hohe Kupferrohrpyramide herzustellen, braucht man somit bei Alpha gleich 50 Grad Neigungswinkel in Österreich und der Schweiz Rohre mit einer Gesamtlänge von 3724 mm, jeweils für die 4 Schrägen nach oben und 4028 mm für die Basisbreite des Quadrates. Die Gizeh-Eck- und Spitzenverbinder mit eingerechnet. Wer exaktere Winkel für seinen Ort wünscht, kann eventuell ein Channeling mit www.kristallfamilie.de vereinbaren. Für kleinere Pyramiden sind diese ungefähren Angaben aus meiner Sicht jedoch vollkommen ausreichend. Formeln und Tabellen sind im Text zu diesem Video verlinkt.